Hallo alle zusammen, ich hoffe, es geht euch allen gut da draußen. Und ihr genießt ebenso wie ich einen wundervollen, stürmischen Herbstmorgen und lasst euch nicht runterziehen von dem ganzen Mist in der Welt, der uns meines Erachtens von einigen Sachen sehr stark ablenken soll. Es geht in diesem Song hier, der nennt sich Diamantenblut Blues, um eine Sache nur. An unseren Händen klebt Blut. Und ich bin es leid, diese Doppelmoral hier in diesem Lande und auch, dass ständig eine neue Sau durchs Dorf getrieben wird, werden sich verschiedene Sachen nicht ändern. Wir predigen hier irgendwelche Werte von Menschlichkeit, Mitgefühl. Dabei wissen wir seit Jahren, seit Jahrzehnten ganz genau, dass durch unseren Konsum, durch unseren Lebensstil der Planet ausgebeutet wird, Tiere leiden, Menschen im Jahr 2015 noch als Sklaven leben. Das kann doch nicht sein. Und ich kann es nicht mehr nachvollziehen, dass wir da still sind. Ich muss da den Mund aufmachen. Wie gesagt, es soll kein Vorwurf sein, es soll nur eine Feststellung sein. Aber ich kann es nicht mehr nachvollziehen. Ich selbst kann nicht mehr anders, als mich als Mensch zu fühlen, als Teil einer Spezies. Und da kann ich verschiedene Handlungsweisen nicht mehr nachvollziehen. Es ist unvernünftig. Es ist vielleicht innerhalb des Wirtschaftssystems, Gewinnmaximierung, bla bla, schlau. Ja, Wachstum, schlau. Aber es ist unvernünftig, wenn wir wissen, wir haben nur einen Planeten, wir sind eine Spezies und wir hängen alle miteinander zusammen. Und ich finde, es wird Zeit, dass wir da wahrhaftig sind. Gerade wir hier, dass wir nicht mehr weggucken, nicht mehr jeden Scheiß kaufen. Gott sei Dank, wie gesagt, gibt es ja immer mehr Alternativen und was man da auch machen könnte, da geht es im nächsten Song drum. In diesem Song geht es einfach nur mal, es muss mal raus. Der Diamantenblut Blues. Ganz egal, was du kaufst, es ist nicht auszuhalten. Kannst schon nicht mehr lesen, was da eigentlich so draufsteht. Alles Bio, alles gut, doch du riechst das Diamantenblut. Diamantenblut. Du kaufst ein Stück Fleisch, doch du hast nicht bedacht. Dieses Fleisch war schon tot, bevor es gelebt hat. Alles Bio, alles gut, doch du riechst das Diamantenblut. Diamantenblut. Du brauchst ne neue Hose, bitte nicht allzu teuer. Doch die Menschen, die sie nähen, leiden ungeheuer. Alles Bio, alles gut, doch du riechst das Diamantenblut. Diamantenblut. Ganz unbedingt das neueste Mobiltelefon. Der unter Tage da verstarb, war ja nicht dein Sohn. Alles Bio, alles gut, doch du riechst das Diamantenblut. Diamantenblut. Du isst so gerne Schokolade. Alles Bio, alles gut,
Doch du riechst das Diamantenblut. Diamantenblut. Du kaufst einen Diamanten als Beweis deiner Liebe. Dafür starben Menschen durch Machetenhiebe. Alles Bio, alles gut. Doch du riechst das Diamantenblut. Diamantenblut. Schau genau, was du kaufst, sieh dich jetzt um. Nimm das Blut wahr, um uns herum. Alles Bio, alles gut. An unseren Händen klebt Diamantenblut. Diamantenblut. Diamanten, Blut. Ja, wie im ersten Song von mir, seid lieb gesagt, manche Sachen müssen einfach raus. Sonst müsste ich mich ab und zu in den Wald stellen und einfach mal schreien. Was ich auch manchmal mache. Tut sehr gut, kann ich vielen empfehlen. Und nochmal, ich wollte damit keinem den Tag versauen. Ich finde, es wird nur Zeit, dass wir damit ehrlich umgehen. Es kann doch keiner was sagen, ich will was Gutes für meine Kinder und gleichzeitig wissen, dass wir hier immer mehr den Planet kaputt machen oder das andere. Also, ich fange jetzt nicht wieder an. Ihr wisst, was man da tun kann, darum geht's im nächsten Song. Der nennt sich Wirtschaftsboykott. Vielen Dank fürs Zuhören. Ich wünsche euch allen eine schöne Zeit. Lasst euch nicht ablenken von vielen schlimmen Dingen, die noch passieren werden und in den Medien aufgebauscht werden ohne Ende. Lasst euch nicht ablenken von den Ursachen. Und nicht gegeneinander aufbringen. Seid lieb. Bye.